Hallo Motorradfreunde, herzlich willkommen zum Videoclip der Yamaha XSR 900. Um einen guten Vergleich zu haben, habe ich mir heute die CB 1000R gesattelt und bin nach Monheim gefahren zur Firma Bike und Motorwelt Schindel, die mir freundlicherweise die XSR 900 für eine Probefahrt zur Verfügung gestellt hat. Die XSR 900 passt also wunderbar in mein Beuteschema. Die normale MT-09 mit dem Zyklopen-Transformer-Design, das ist Geschmackssache, mir persönlich gefällt es nicht. Da ist die XSR schon ganz anderes Kaliber. Okay, auch da ist nicht alles Gold, was glänzt. Der Auspuff müsste zum Beispiel durch einen Akrapovic ersetzt werden. Aber ja gut, vielleicht noch das Heck ein bisschen bearbeiten, aber ansonsten ein schönes Moped. Ihr seht auch hier die Gabel voll einstellbar. Am Federbein habe ich jetzt keine Möglichkeit, außer der Federvorspannung gefunden zum Einstellen. Und der Triple, der CP3 Motor von Yamaha ist natürlich bekannt. Brembo Radial Handbremszylinder, das spricht natürlich für sich. Ja, okay, die Taschenträger, die man jetzt hier sieht, die sind natürlich nicht original, ebenso das kleine Windschild vorne, das wurde vom Händler noch nachträglich umgebaut, aber ich finde, ja, hat was, also ich finde es wirklich ein total interessantes Motorrad. Ich habe ja schon mal 2016 eine MT-09 gefahren, bin aber da fahrwerkstechnisch nicht wirklich glücklich geworden, deswegen musste die dann wieder gehen. Umso mehr war ich natürlich heute gespannt, wie sich das Fahrwerk der aktuellen XSR verhält, und um schon mal vorwegzunehmen, da gibt es überhaupt nichts zu meckern. Na, wie ich schon gesagt habe, die Sitzbank würde ich jetzt noch ein bisschen bearbeiten, dass das ein bisschen zierlicher wird, das Ganze, aber ja, Auspuff und Sitzbank, das ist ja nichts, was man nicht ändern könnte mit relativ geringem Aufwand. Ansonsten finde ich das wirklich ein wunderschönes Teil. Bremsscheiben 298 mm, radial verschraubte Vierkolbensättel. Wir haben jetzt auch ein vernünftiges Cockpit, wie ihr hier gleich erkennen könnt. Da ist also alles, was man Informationen braucht, ist da ersichtlich. Natürlich kann ich jetzt da noch verschiedene Menüs aufrufen an der rechten Lenkerarmatur. Da ist es so ein Rändelrad, da kann ich das dann noch verändern. Aber gut, da möchte ich jetzt gar nicht im Detail drauf eingehen. Ja, wie gesagt, der Auspuff, ne, der ist ein Unterflurauspuff, da gehört natürlich der Akrapovic hin. Der wird dann auch ganz konventionell Dämpfer hinten verschraubt, ist also kein Unterflur. Ja, dann würde ich sagen, fahren wir auch schon mal los. Die Sitzposition ziemlich versammelt, eigentlich gar nicht schlecht. Der Lenker dürfte nach meinem Dafürhalten vielleicht ein bisschen tiefer sein, der erscheint mir doch recht hoch. Aber ja gut, auch das könnte man natürlich nachträglich ändern. Ansonsten, was mir hier gleich aufgefallen ist, eine spielerisch leicht zu betätigende Kupplung, super zu dosieren, trennt sauber, passt wunderbar. Und die Bremse, ja, wie man es schon erwarten kann, die ist natürlich eine Klasse für sich. Also die steht zum Beispiel, weil ich jetzt gerade gesagt habe, ich bin ja hier nach Monheim mit meiner CB 1000R gefahren. Die Bremse hier steht der CB 1000R in nichts, überhaupt nichts nach, also wirklich super. Ansonsten, wie man es von dem CP3 Motor kennt, bäriges Drehmoment im unteren Drehzahlbereich. Und so ab 6.000, 6.500, da brennt er dann wirklich ein Feuerwerk ab. Also ja, ich muss auch sagen, der ist nicht, wie soll ich sagen, 2016 bei meiner MT-09, der hatte den Konstantfahrruckeln, der war einfach nicht so souverän wie jetzt dieses aktuelle Modell hier vom Konstantfahrruckeln, merkt man also überhaupt nichts. Also ganz super abgestimmt, die Einspritzanlage passt. Ja, ansonsten, das Ding geht richtig gut. Natürlich, klar, es sind 145 PS. Die CB 1000R, die spielt da natürlich nochmal in einer ganz anderen Liga. Aber ich vergleiche das mit meiner Ducati Monster 950, die ich ja bis vor einiger Zeit gefahren habe. Ja, das spielt sich hier schon etwas mehr ab. Also nicht zu viel, aber geht schon etwas besser als die Ducati.
Ja, vor allem im unteren Drehzahlbereich. Ich habe halt insgesamt hier mit dem Triple ein breiteres nutzbares Drehzahlband als zum Beispiel bei der Monster. Vom Fahrwerk her, auch wenn es hinten nicht verstellbar ist, im Stand, wie ich mich draufgesetzt habe, hatte ich die Befürchtung, dass sie hinten viel zu weich ist. Beim Fahren hat sich das nicht bestätigt. Komfortabel, ja, aber nicht weich. Passt eigentlich so für meine 90 Kilo, so wie es jetzt eingestellt war, passt es für mich optimal. Na gut, vielleicht hinten die Federvorspannung noch eine Stufe höher, dass es ein bisschen straffer wird, aber ja, muss nicht unbedingt sein. Weil natürlich, klar, es war nicht mein Moped, ich konnte es jetzt natürlich nicht auf der letzten Rille fahren, aber es ist sehr vielversprechend, also gar kein Vergleich mehr mit der 2016er MT-09. Das Fahrwerk passt wirklich, für mich zumindest, optimal. Ansonsten Instrumente gut ablesbar, die Schaltereinheiten links und rechts, also vor allem auf der linken Seite, finde ich ein bisschen überfrachtet von den ganzen Knöpfen. Das lenkt meines Erachtens doch ein bisschen zu sehr vom Verkehrsgeschehen ab, aber ist vielleicht auch eine Sache der Gewöhnung, bis das dann intuitiv geht. Bei der ersten Fahrt muss man natürlich immer schauen, auf welchen Knopf will ich jetzt überhaupt drücken, was will ich machen. Das hätte man vielleicht ein bisschen einfacher und übersichtlicher machen können, aber ansonsten gut zu bedienen, passt alles. Die Kupplung haben wir ja schon angesprochen, dann kommen wir vielleicht noch zum Getriebe, 6-Gang-Getriebe, klar, lässt sich wie gewohnt von der MT-09 natürlich absolut top schalten, Gänge rasten sauber ein, es sind keine Zwischenleerläufe, also ganz feine Sache. Da muss ich auch ehrlich sagen, kommt das Getriebe von meiner CB1000R nicht ganz mit. Was wir hier bei dem Modell noch haben, ich weiß jetzt gar nicht, ob das serienmäßig ist, bei der XSR, wir haben hier einen Schaltautomat nach oben, nach unten, funktioniert auch hervorragend, ganz exakt. Ja, das würde ich vergleichen mit dem Blipper, den ich an meiner CB1000R habe. Die funktionieren beide sehr gut, gibt es nichts, wo man bemängeln könnte. Also ich muss ja ehrlich sagen, ich wollte ja eigentlich nur mit dem Teil Probe fahren. Wie gesagt, das passt natürlich ideal in mein Beuteschema. Ja, ich bin jetzt wirklich am Überlegen, ob ich mir nicht noch eine XSR zulege, kommendes Jahr. Aber mal schauen, lassen wir noch ein paar Tage ins Haus ziehen, ein paar Mal drüber schlafen. Ne, insgesamt hat mir das Ding wirklich sehr gut gefallen. Vom Fahrwerk, vom Fahrverhalten generell, gut, die ist jetzt nicht so viel leichter wie meine CB1000R. Meine CB1000R ist jetzt knapp unter 200 Kilo und da haben wir fahrfertig vollgetankt 193 Kilo, von daher ist der Unterschied nicht so groß, also nicht einmal 10 Kilo. Die XSR lässt sich extrem handlich fahren, also egal bei welcher Geschwindigkeit, ob bei Schrittgeschwindigkeit oder auch bei höherer Geschwindigkeit, sie ist deutlich handlicher als meine CB1000R. Ob jetzt das Fahrwerk im höheren Geschwindigkeitsbereich genauso stabil ist wie von der CB1000R, das kann ich jetzt hier natürlich nach der kurzen Probefahrt nicht sagen, aber das müssten wir vielleicht einmal probieren. Ja, letztendlich die alles entscheidende Frage: Würde ich für die XSR meine CB1000R hergeben? Nein, auf gar keinen Fall. Also die CB1000R, die bleibt mir, die habe ich gesucht und gefunden. Aber nichtsdestotrotz, ich muss schon sagen, die XSR heute bei der Probefahrt, die hat mir sehr gut gefallen. Also ich spiele wirklich mit dem Gedanken, dass ich mir vielleicht im Frühjahr noch einmal eine XSR zulegen werde. Vielleicht noch ein paar technische Daten. Wir haben 890 Kubik, 119 PS bei 10.000 Umdrehungen, bei 93 Newtonmeter Drehmoment bei 7.000 Umdrehungen. 6-Gang-Getriebe haben wir schon gesagt. Was ist noch interessant? Ja, verstellbare Upside-Down-Drehgabel, hinten ganz normales Zentralfederbein, Federweg vorn 130, hinten
137 mm. Bereifung von Bereifung klassentypisch von Hammer 120 70 17 und hinten 180 55 17. Ein Gewicht fahrfertig vollgetankt von 193 Kilogramm und einen Tankinhalt von 14 Liter. Beim angegebenen Kraftstoffverbrauch von 5 Litern auf 100 Kilometer sollte da eine einigermaßen akzeptable Reichweite von mindestens 250 Kilometern herauskommen. Na, eher mehr. Ja, was ist sonst noch? Ja, das war es eigentlich soweit. Kettenantrieb ist klar. Muss man, glaube ich, nichts mehr drüber sagen. Ja, die Scheibenbremse von 298 mm im Durchmesser, 4 Kolbenbremssättel. Hinten haben wir hydraulische Scheibenbremse mit einem Durchmesser von 245 mm. Ja, nochmal vielen Dank an Bike- und Motorwelt Schindel in 86653 Monheim für die Ermöglichung dieser Probefahrt. Ich hatte ja hier dieses blau-metallic-farbene Modell für die Probefahrt zur Verfügung. Das Ganze gibt es auch in schwarz-metallic und ich konnte mir das am Anfang gar nicht vorstellen. Die Firma Schindel hatte aber auch noch ein Modell in schwarz-metallic im Ausstellungsraum stehen und ich muss euch ehrlich sagen, mir gefällt es in schwarz besser als dieses Blau, das ich hier für die Probefahrt hatte. In Schwarz kommt das Ganze noch ein bisschen edler, ein bisschen gediegener rüber. Also gefällt mir in Schwarz wirklich besser. Wenn, dann würde ich persönlich die in Schwarz nehmen. Das, wenn mir vor der Probefahrt jemand gesagt hätte, hätte ich gesagt, nein, es kommt nur Blau in Frage. Nachdem ich die Schwarze gesehen habe, da habt ihr es jetzt, genau, dieses Schwarz, Grau, Rot finde ich einfach, passt perfekt. Gefällt mir besser. So, vielen Dank, bis zum nächsten Mal. So Freunde, das war's wieder für heute. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Ich würde mich freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert und oder liked. Ciao!